Die Liebe wird mich führen. Apfel, warte! Oh ja, er ist wirklich klein. Ist lecker, oder? Das süßeste Getränk, das sie haben. Ist schon okay, ich hab dich doch. Oh nein, eine Biene ist scharf auf das Getränk, weil es so süß ist. Römersalat, lass dir hier morgen dein Poster signieren. Oh, mein Brot. Sieh doch, die Liebe hat mich geführt. Ich werde Römersalat morgen hier treffen, wenn sie Poster signiert und dann fühle ich mich wie in einem Bad voller Freudenblasen. Ich weiß nicht, ob das klappt, Apfel. Und hast du denn keine Sorge, dass du zu klein bist? Du hast doch auch gehört, was sie im Film gesagt hat. Worüber sollte ich mir Sorgen machen? Ich bin nicht klein. Wenn ich klein wäre, klar, dann würde ich mich sorgen, aber nein. Na los! Ich bin echt viel zu klein. So groß wie du, mein Freund, mach mir doch nun so ein Kumpel. Na komm, Kleiner, setz dich hin. Aber sie sind doch schwanger. Schon gut, du bist zu klein, um dich festzuhalten. Okay, klein, danke. Es ist so lästig, ständig strecke ich mich. Und weh, der Wind verliere ich gleich Gewicht. Keine Sorge, ich helfe dir. Eine Sekunde, ich komme da ganz sicher ran. Ich bin... Warte, ich mach das schon, kleiner Mann. Oh, danke schön. Ganz ohne. Eine große Person möge bitte einer kleinen Person in Gang 3 vom Regal runterhelfen. Ich bin echt viel zu klein. Wieso stellt Pizza so immer dieses Ding in den Weg? Würde ich gern sein. Kannst du mir bitte mal die Leiter leihen? Denn ich bin echt viel zu klein. Ich bin echt viel. Lauch, ich bin doch klein, oder? Der kleinste Freund, den ich je hatte. Ich hasse es, klein zu sein. Tut mir leid, Mann. Weißt du, wieso Römersalat kleine Leute nicht abkann? Weil das nur ein Film ist und sie das in echt vielleicht gar nicht denkt? Nein, weil klein sein nervt und das heißt, ich nerve. Ich werde niemals lieben und mich fühlen wie in einem Bad mit Freudenblasen. Ich wünschte, ich wäre nicht so mini-klein. Das ist es! Oh nein. Pizza, kannst du mal die Toilette putzen? Klein, aber nicht mehr lange. Und du willst das auch ganz sicher? Ja, denn ich tue das für die Liebe. Es funktioniert tatsächlich. Hat's geklappt? Das dachte ich mir schon, mein Freund. Du kannst deine Größe nicht so einfach ändern wie dein Outfit. Oder in deinem Fall deine Socken und Schuhe. Oh, Lauch, du hast recht. Am besten ändere ich meine Schuhe. Ja, Moment, was? Eine Kopfverlängerung aus Pappmaché. Diesmal gehe ich ganz vorsichtig ums Loch herum. Pass auf, da liegt plötzlich aus dem Nichts eine Mausefalle. Haha, wenn du denkst, du kriegst mich, hast du dich. Du hast mich gekriegt. Nein, hat sie nicht. Krass, Alter. Hallöchen, Großer. Hallo. Wie ist das Wetter da oben, Herr Riese? Durch den Höhenunterschied ganz schön kalt. Danke der Nachfrage. Groß zu sein ist viel besser als klein zu sein. Und jetzt wird Römersalat nichts mehr davon abhalten, mich zu lieben, Lauch. Kopfverlängerung aus Pappmaché. Was soll ich nun tun? Was soll ich tun? Ah! Unterstellen! Jetzt bin ich sogar noch viel kleiner.